Der Chris kam Felix überreden, dass er da bei der Feuerwehr bleibt. Kathi pickt für d Erika die Fratzen von die Landweiber zu einem Bild zusammen und übersieht, dass da drauf an Berli sein nackerter Arsch zum Sehen is. As Hummerl gspannt's aber und kann's nu bei der Zeit ausbessern. Der Pauli hat koi Zeit net zum Ministrieren, weil er hinter einem Weibsbild her is, und lässt des statt seiner en Flori machen. Danach fangt er en Fisch und druckt sich aber vorm Ausnehmen, weil ihm des zu viel stinkt. Der Martin und der Patrick kriegen ihm aber voll dran. As Berli versaut die ganz Straß im Dorf mit seinem Bullock. Und an Rolli sei Großnichten zwingt ihm, dass er des danni putzt. Danach bleibt's mit ihrem Karren in der Letten stecken und er zieht's außer mit seinem Bullock. D Rosi is er so gampsig, dass es nimmer aushält und zieht sich dem preußischen Zahnspangler das Bett eine. Vor dass se aber nur zum Stopfen kommen, haut's ihn um und er verschwindt. Am anderen Tag ladt er's nachher zu ihm daheim zum Essen ein und danach stopfen's miteinander. Sie mag ihn aber net wirklich und gibt ihm schließlich en Weisel. An Gregor sein preußischen Stiefsohn stinkt er recht, weil Zara an Chris anbusselt. Der will ihrer aber gar nix. Der Patrick möcht für 3 Tag auf Malle fliegen, dass er das spanische Kochen da lernt. Er kann aber net mitfliegen, weil er en Geldbeutel samt dem Ausweis daheim liegen lassen hat. Damit's net auffällt, wie botschert dass er is, versteckt er sich bei der Kathi und tut er so, als wär er da auf Malle. Das Berli kimmt ihm aber dahinter.